vernünftig. Ja, ich wollte Lieber einen Kühlschrank, der kühlt, als... Und hier zum Beispiel, wenn wir das mal hier abziehen, das ist einfach nur, schau mal, das ist einfach nur bildschön. Ne? Das ist einfach nur bildschön. Das ist ein Touch. Wir berühren den nur. Ne? Dieses ganze Entwicklung, nur dieses Display hat 100.000 € gekostet. Und was ich ja genial finde, du kannst ja hier wirklich aufs Grad genau einstellen. Aufs Die Grad anderen genau. haben ja hier 4, 5 Balken. Ja, 4, 5 Balken, dann machen die Hersteller bewusst. Die machen das bewusst, dass die raus sind. Weil 3 Balken ist das, was du kriegst. Ja, hier muss es halt wirklich funktionieren, weil wenn ich mein Thermometer reinlege, dann sehe ich ja was.